Ekran! Ekranen jevlich ab, aus warnen waar. Ekran! En ik lood die aan met ons taubtiranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, mijn lieve vriend. Welkom to het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en vandaag is Heidi met mij. Giesbrecht, ook hier. Ja, Heidi is mijn vrouw. Dankzij dat je erbij bent. Dat geeft me immer weer zeer schön, hier te zijn. Ik freue mich zeer dat. En ik hoop, we hebben een schönes programma top. We willen nu eerst dat woord verdienen waarderen. Hier is dat woord verdienen waar. Hoe heet het, mijn vriend? Hoe is die dag vandaag? Als je die een het leven raden, die een het leven in de controle hebben, wat zegt de Bijbel daartoe? Dat zegt in Lucas kapitel 9, vers 24 zo. Wem dat daarom te doen is, zijn een het leven te raden, wordt dat verlieren. Maar wer zijn leven aan mijnthalven verlieren wordt dat raden. Zo, wanneer we rijden zijn ons leven te verlieren, dan kan we dat raden. Veelmaal willen we zelfs de controle hebben in ons leven. We willen zelfs alles doen. Maar Jezus zegt dat we zullen nu aankomen aan ons leven geven. We zullen ons zelfs sterven laten. En dat betekent niet dat ik nu moet doodgemerkt worden, of dat ik nu moet werkelijk sterven. Dat kan bij einzig Christen zijn betekenen. Dat je een Christen wordt voor Jezus doodgemerkt worden, of einzig geloven doodgemerkt worden. Maar we kunnen jeden dag in ons leven ons vrouwen. Zie ik eruit mijn leven op te geven. Mijn leven sterven te laten, omdat Christus in mijn leven kan. Mijn ik, dat groot zijn wat in mij bijna is, laat ik dat sterven, laat ik dat toch, toen met Christus in mijn leven kan. En Filippa 1, vers 21 zegt dat, voor mij is dat leven Christus. En dat sterven, dat is een gewenst. So, wanneer Paulus zegt, wanneer ik plus sterven kan, dan krijg ik gewenst, dan is zijn ganse leven Christus. En ik geloof dat als een levensinstelling wordt veranderen kan, een levensinstelling wordt niet het leven brengt, wordt niet meer gedaan. Hast du zo'n levensinstelling al aangevangen te leven? Hast du al gezegd, Jezus, ik wil niet meer mijn leven zelfs controleren? Wens dan komen we zeer leicht aan de eng, want we zelfs verzekeren ons leven verder zijn. Wanneer du best dein leven ganz für Jesus handhaben, dann will er wat nie davon merken. Ich möchte die Gott sehen, Menschen. So, wir gehen nun wieder mit dem Programm. Wir haben hier, dass wir uns Leben verlieren müssen, um ein neues Leben von Jesus zu kriegen. Und ich habe eine sehr interessante Geschichte, die mich von Kind ab interessiert hat. Und das ist die Geschichte von Jim Elliot. Vielleicht kennen einige von Ihnen die Geschichte. Das gibt sogar einen Film von dieser Geschichte. Und der Film, der heißt in Englisch End of the Spear, oder in Spanisch Punta de Lanza. Aber für die, die den Film nicht gekickt haben, wir wollen Ihnen ein bisschen die Geschichte vertellen, wer Jim Elliot war und was er deed. So, was kannst du von ihm sagen? Wo fängt die Geschichte an? Hij is geboren im Jahr 29 in de States. En hij was 6 jaar als hij al zijn leven Jezus aufgab. En later in zijn Jugendjahre, als hij zich dan ook befried, zijn einzige Ziel im Leben war, Gott gehoorzaam zijn en met God te leven. So, hij heeft dat paar Mal ook gesagt, dat zijn Ziel war nicht Geld te maken oder een rijke mens te worden, aber hij wil dat mensen zullen in zijn leven zijn waar hij God gehoorzaam wil. En hij had een zeer goede gaaf dat hij kon zeer goed voor mensen reden. Hij kon ook goed een acteur zijn, also das wir sagen, ein Filmspieler oder so, wo es ist ein abgemerkter Film, wo das braucht ja immer Spielerste tau. Dort verstand er auch sehr gut. Und er hat sehr viel Gaben. Und die Menschen sagen, wenn du in Christ bist, die da ein Jugendlehrer oder da in der Kirche, oder auch in der Schule, wo er lehrt, du da was tun. Aber er sagt, in Städten, wo er war, du gehst, dass die genug Menschen, die Christen wären. Er sagt,
das braucht Menschen in Ecuador und dort, wo er hin will. Du will nur eine Stadt, wo Indianer wäre, oder Indigenas, oder Indians, wo immer jeder sei, wo eine Gruppe Menschen wäre, was er will erreichen. Ik vind het zo interessant dat hij zegt, dan braucht man für 50.000 Menschen ein Missionar. Und er sagt, en steeds weer zoveel Missionaren oder zoveel Christen, dat er weer ein Missionar für jeder 500 Amerikaner. Also er sagt, und er entschloot sich einfach dort Land zu verlassen und einfach nach Ecuador zu gehen. Jim Elliot wir sich ganz einig, er will nach Ecuador gehen. Aber du kannst immer wahre Sachen dazwischen. Er will mit einem Freund taub haben und der Freund will auch, aber dann befrieden sich und dann können er nicht. Und so dort kommen du immer wahre Sachen dazwischen. Und dazwischen tut er alles, was er kann, für Gott tun in der Stadt. So bei er hat das ein Ziel, das hält er ganz stark in sich beine. Und dann irgendwann, dann kommt er auch so weit, er kann fliehen, er möchte sein Passport und Flucht haben. Er lernt auch eine Frau kennen und befriedet sich auch, dass wir eine ganz kleine Chance. Und dann werden sie erst mit einer anderen Gruppe in Ecuador schaffen, aber sie fangen sich an zu merken für eine Gruppe, was er in seinem Hort hat, was er erreichen will. Und dort wären Indians, die noch niemals mit anderen Menschen töpje was, wären es ihre eine Gruppe. Sie kannten bloß ihre eine Gruppe. Und sie wären ein Wald oder ein Barsch, wo sonst noch kein anderer Mensch gewesen wäre. Und sie wären auch nicht so angetragen, als wie wirklich ganz bekleidet. Sie haben bloß ein bisschen Eva gedeiht, Eva der wichtigste Port vom Körper. Also sie wären eigentlich hoffnächtige Menschen. Das wären ganz wilde Indianer. Und sie waren, diese Indians, sie waren auch so gekannt, dass sie Menschen, dass sie in Kampf verfallen wären, wo Menschen tot mögen und sehr wild fallen. Das Jahr, wo sie nach Ecuador kommen, wie in 1952, und dort jeden paar Jahre, bis sie bereit wären, nach das Falsch zu gehen. Und dann, als sie dann bereit wären, dann wären sie 5 Menschen, und sie hatten ein Airplane, oder ein Luftschiff, wo immer jeder nannte. Und sie flogen über das Falsch, wo die im Barsch wären. Und sie hatten so einen Speaker, also wo die dich beieinander reden kosten, dass das Leute, das mit einer Batterie. Und du redest sie dann an und versagte eine gute Sache zu sein, wenn die reden eine ganz andere Sprache, können ich nicht verstehen. Aber sie dachten, sie würden mal was Gutes sagen. Und dann hatten sie einen Kosten, was sie mit einem Strang raufleiten, einmal beim Pflegen. Mit Geschenken, ja. Mit allen die Geschenke versagte die ganze Stadt, was sie geben. Und die nahmen das auch an. Und sie hatten sogar mal Kontakt mit einer von dieser Gruppe. Aber das mit denen, was sie Kontakt hatten, der hat die Eva von der Gruppe vergelassen. Und hat gesagt, das sind schlechte Menschen. Und die Indians leefden auch dat Airplane, dat het een grote Tier war. Oder sie hatten sehr Angst vor das. Sie hatten uns dort noch niemals zu sein, was das wir. Und sie fragen sich, was ist das erreicht? Was ist das für ein großes Tier? Und dort wir an 8. Januar 1956, dann diese besiedene River, besiedene Rifa, kommen sie an, landen sich mit ihnen und wollen dann mit ihnen das erste Mal reden, vertalen. Sie haben sich gesagt, wie wollen ihnen das Evangelium vertalen. Und sie kommen da an, und 5 Männer, und du sind so 7 bis 10, eine Gruppe von Männern von das Indianervolk. Und die merken all diese 5 Männer dort. Ze spekken den dood. Met een Spieß oder mit einer, ja, mit einem. Und sie sind alle dort und schälen mit einem Riefer mit wieder rauf, wo der Strom hangt. Und dann, was diese Früh, Jim Elliot seine Früh gesagt. Elizabeth, wie er noemen. Ja, Elizabeth wie das. Was sagt, hier auch ab, das Falsch, go, trägt in Huis nach der Stadt. Und sie sagt, nee, Gott hat uns beraubt, das Falsch, das Evangelium zu bringen. Und das ist, was wir tun wollen. Wie wollen wir das Evangelium predigen? Und dat die 13 Jahre, nur 13 Jahre later, dann gaf het weer de komende nieuwe tijd, wo zij in Barsch zat en het Evangelium te die mensen reed, die er man dat gemaakt heeft. Und sie sagt, du eine steht, wo sei du ein Straudag set und besied als ein anderes Straudag. Du sätte den Mann, was einen Mann
uitgemerkt heeft. Maar zij heeft gezegd, ik leef deze mannen. Ik kon die leven. En met de leven Jezus Christus waren die gewannen worden verarmd. En die kunnen niet het leven ontvangen. En dat is wat ook werkelijk passiert. Wenn die Meier von dort interessiert in die Englisch oder Spanisch kost, dann seht ihr den Film End of the Spear oder Punta de Lanza und wenn einmal spricht die was. Oder seht ihr ein Buch, das Jeff Beker wird von das vertalen, oder auch im Internet kost die Meier über das Geschichte nur lesen. Aber Jim Elliot wird wichtig genug, sein eigenes Leben zu verlieren, omdat andere mensen kunnen Jezus krijgen. En mij deed het ook zo mooi, want ik denk, hij had een 10 maanden het baby tussen. Een kleine meisje, die wie 10 maanden. En hij heeft niemals kunnen zijn, wat hij groot geworden is, oder zo, wie hij einfach zijn leven gaf. En als we über das Thema nachdachten, dann dachten wir, was für ein Lied kann ich für das Thema spielen? Und du hast ein Lied, was ich auch von kleiner Jungen an einmal gehört habe, das ist ein spanisches Lied. Und ich weiß, viele von Ihnen kennen sehr gut Spanisch, nicht alle, aber es ist ein schönes Lied, so die kostet nur das Harche, wenn ihr nicht verstehen, das nur das Lied. Wir waren ein Part von das Spielen. Und das wichtigste Part, was mir immer sehr anredet, das ist die Kuh. Und das ist ein Satz, was Jim Elliot immer war an sein Leben gesagt hat. Und dort sagt es das. Das ist nicht ein Darmkap, der Jeff, was er nicht holen kann. Zum Kriegen, was er nicht verlieren kann. Das ist ein bisschen viel, was das hier sagt. Und das meint so viel, das ist nicht ein Darmkap, wenn der einer dort geben wird, was er sowieso nicht holen kann, dort zu kriegen, was er niemals verlieren kann. So was wir geben können, ist ans eine Leben. Wir können sogar für Jesus sterben, das ist Jim Elliot. Oder wir können auch hier ab ihr sagen, Jesus, mein Leben ist nicht das Wichtigste. Dort bedeutet, dass wir ans Leben sterben. Und dann können wir dort kriegen, was wir niemals verlieren können. Und das ist das ewige Leben im Himmel. Amen. Gottes Segen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. No es que quiera dejar lo que yo quiero, sino es que quiero servir a quien adoro, a quien es dueño de todo lo que veo, a quien es rey y señor de mis sueños. Es difícil para ti entender cuando yo te digo que por Dios estoy dispuesto a dejarlo todo. Padre, permite que salga de esta tierra, deje cultura, amigos y futuro. Me comprometa con él cada mañana a ser un hombre de palabra más maduro. No es un tonto aquel que entrega lo que aquí no puede retener para ganar eso que nunca podrá perder. No es un tonto aquel que entrega lo que aquí no puede retener para ganar esto que nunca podrá perder. No es que no sufra contigo la tristeza de sentirme un hombre empobrecido, ni que me sienta frustrado ni herido, porque las cosas no van como quisiera. Dios nos ha pedido que hagamos un sacrificio, obedeciendo su palabra cada día. Comprometidos a dejarlo todo, inclusive los negocios de la vida. Dame tu mano y toma tú la mía, que la misión, querido amor, nos desafía. No es un tonto aquel que entrega lo que a ti no puede retener para ganar eso que nunca podrá perder. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.